Servus Leute, wir sind heute unterwegs auf einem kleinen Biber. Ich klingel hier durch die Pfanne. Die habe ich nicht professionell festgemacht, aber sie kommt jetzt mit. Kumpel läuft auch schon vor und wir werden heute bei einem Lost Place übernachten. Wir machen es uns jetzt hier gemütlich. Kumpel hat schon das Bettchen aufgebaut mit dem Fässchen, das ist sein Kopfkissen. Nein, wir gönnen uns gleich noch ein Gläschen Bier. Gerade wollen wir noch hier die Platte holen. Das sind Tiefen des Tunnels. Man sieht was. Ja, auf jeden Fall will ich die nehmen als Unterlage, weil dieser Schotter hier ist halt nicht ganz so geil. Deswegen die Platte. Jetzt haue ich die Platte mal hin, haue das Schlafsetup drauf und dann hole ich euch wieder dazu. Ich hoffe, man sieht was. Ich werde jetzt da mein Schlafsetup aufbauen. Schlafsetup steht. Heute wird im Biwaksack Isomatte, neue und Defense 4 gepennt. Es wird langsam dunkel. Da ist es so oder so dunkel. Wir haben jetzt mal die Feuerstelle gemacht. Hier haben wir noch einen Stein mit, da können wir schön gleich die Pfanne draufstellen. Feuer gemacht. Feuerchen ist am Zündeln. Wir sägen jetzt hier noch ein bisschen uns diesen Ast hier zurecht. Und danach geht es schon ans große Essen kochen. Es wird dunkel. Ja, man muss sagen, die Säge ist nicht die beste. Aber man kommt trotzdem ans Ziel. Jetzt soweit durch. Wir sägen immer noch. Ich bin auch durch. Der Ast ist nicht durch, aber die Säge anscheinend. Also die sägt nicht ganz so gut. Essen ist fertig. Jetzt gibt es lecker Bratkartoffeln mit Lauchzwiebeln und einer schönen Kürbissuppe, die wir noch hatten, als Tütensuppe. Die haben wir jetzt Gewürz drauf gemacht. Und jetzt lassen wir es uns schmecken. Ich sag einfach, es war sehr lecker. Also nur zu empfehlen, Bratkartoffeln, ein paar Lauchzwiebeln drauf, ne? War klasse, ne? Was sagst du? War gut? Ach, sauber. Ich bin jetzt nochmal in den Tunnel ein bisschen gelaufen. Ich hoffe, man sieht ein bisschen was. Es ist stockfinster. Und hier war ich bei meinem Lost Place Besuch. Da geht es ja von da über diesen Tunnel und dann läuft man ja von da nach da vorne. Guten Morgen, guten Morgen. Die Nacht war famos. Wir haben jetzt auch richtig lang gepennt. Wir können mal schauen. Ja, es ist 11 Uhr. Wir haben mal richtig den Tag verpennt, sag ich mal, den Vormittag auf jeden Fall. Jetzt machen wir uns erstmal schnell ein Käffchen. Wir haben das restliche Holz jetzt mal drauf. Ja, den Langast da werden wir jetzt nicht mehr schaffen. Aber das restliche Holz machen wir jetzt noch runter. Machen uns jetzt schön was zu essen. Ein schönes Rührei mit Kartoffeln zum Frühstück. Und check diesen Ausguck. Oh ja. War ein sehr angenehmer Abend. Oh, jetzt heißt es Frühstück machen oder Mittagessen besser gesagt und dann zusammenpacken. Frühstück ist fertig. Wir haben jetzt schon das Feuer ein bisschen auseinandergezogen, weil wir gleich noch ablöschen mit dem Wasser, was wir mit haben.
Jetzt gibt's lecker Rührei mit Kartoffeln. Da hinten ist der Tunnel. Der Kumpel läuft schon vor. Da ist noch alles hier vernebelt von unserem Feuer. Das war der 24 Biwak im Tunnel. Und ihr könnt gerne mal da oben schauen. Da war ich in diesem Tunnel, auf dem Tunnel. Auch sehr interessant. Ja. Wir sehen uns auf jeden Fall im nächsten Video. Bis dahin, ciao. Wir haben jetzt lecker Bratkartoffeln. Es ist heiß. Er lacht mich einfach aus. Es ist, hier der eine Griff ist sehr, sehr... Oh nee. So kann ich das nicht. Alter, ist der heiß. Mit Handschuhen. Ich klinge wie eine Kuh in den Bergen.